Jawohl, nächste Runden. Und jetzt fahre mer den Street Twilights Cup mit drei Rennen. Mit drei harte Rennen, moan ich. Ja, so mol, ha, kimm ich noch net noch. Gibt net wohr sei. Ja, Kumpel Victor. Bin ich aa mit dran. Ja, das war Sally Taylor. Und da sind die anderen drei Hamperer, die sich abreißen. Also mit die Latten da. Kommt ein Walker geflogen. Scheiße. Okay, Walker, zusammenreißen. Seine Gemeinheiten. Ja, ich muss mich jetzt an das Auto gewöhnen, gell. So bin ich die ganze Zeit Lentos gefahren. Aber sagt dann, alle fort. Wobei, jetzt kommen sie wieder. Natürlich Bento Martinez, wer sonst, gell? Und es geht jetzt in die dritte Runde. Der vierte um aa noch. Ja, so grad noch, gell? Die Kurven kratzt. Ja, Martinez, wie schaut's aus mit uns zwei, ha? Vielleicht mit einer. Blöde Huhr. Ja, so mol, ha, Walker. Wahnsinnig geworden. Da hat er mich abgeschossen. Scheiße. Einer von vorn. Ja, bin ich Sechster? Fünfter. Scheiße. Mein schöner erster Platz. Jetzt weiß ich, ja. Der geschissene Container. Ich befürchte, diesmal geh ich aus. Mein fünfter Platz. Da gibt nicht besonders viele Punkte. Vierter. Scheiße, das pack ich nimmer. Sin ma Dritter geworden? Schon, oder? Ganz knapp noch. Das heißt jetzt einmal 6 Punkte, oder? Muss langen. Zumindest haben wir noch zwei Rennen Zeit, um die Lage zu verbessern. Ab hinten, leichte. Von Moin geholt. Geil, schön, erster Platz. Ja, grad mit meiner Fahrweise werd ich den ersten Platz nicht halten können. Oh. Meine Verpuffung. Ja, somit klappt das. Wir bauen sowas. Aber ich muss zugeben, jetzt hat der Schwierigkeitsgrad ganz schön angezogen, gell? Aber genauso muss es sein, gell? Das gehört dazu. Ich mein, wird ja langweilig. Jawohl, Zweiter sind wir schon mal. Ja, Martinez. Ja, bist fällig. Is fort, noch nicht, gell? Das Luder gibt nicht auf. Pass auf, Benton hinter mir. Das ist ganz gut, gell, aber Martinez vor mir ist nicht gut. Die sollten nämlich am besten vor dir ins Ziel kommen. Dann hätten wir Punktegleichstand. Okay, festhalten. Geht um die Wurst. Letzte Runden. Nein, weg da. Da kommt jeder her. Der Trottel von Benton. Ja, Freunde, cool bleiben. Am Bock is. Oh, ich glaub, das war's. Mein erster Platz. Und jetzt müssen die Punkte gleich sein, oder? Jetzt sind wir punktgleich. Nein, sind wir nicht. Ja, mehr Punkte. Nein, der Benton hat mehr Punkte. Motor Raceway 3. Da waren wir noch nicht. Und der Benton hat mehr Punkte als ich. Das heißt, das Rennen müssen die jetzt vorm Benton beenden, gell? Bestmöglich. Onkel Benton. Jetzt kumm ich. Ja gut, hat schun zerbröselt. Scheiße. Hat mich do eingedraht. Ja, das war der Walker. Allerdings interessiert mich grad der Benton, gell? Hallo Benton, Baby. Ich kumm jetzt. Ja, der kämpft um den ersten Platz. Geht nimmer. Allerdings nervt mich der Walker. Der lästige Deiwel. Okay, Leut, letzte Runden. Der Walker is Erster. Na gut, das is mir wurscht. Oh. Jetzt kommt er. Die Rache des Benton. Werd passen. Ja, ich schätz mal, das wird der dritte Platz. Aber es passt, oder? Normalerweise. Scheiße, Zwoter worden. Ja gut. Hat doch net gelangt. Field Goal. Pass auf, mach ma ein Field Goal. Und aber nimm den Afterburner. Pass auf, was muss ich machen? Soll ich da durchfahren? Also, warte mal, Field Goal. Scheiße. Field Goal heißt durch die Latten schießen. Das heißt, ich muss da durchfahren. Da komm ich nie durch. Ohne dass sie mich umbringen. Ja gut. Wow, Field Goal. Ja gut, mit durch, gell? Geht schon. Was sagt er dann? Fünfter Platz. Ja gut, muss langen.